Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Wenn ich den Ball wiederbringe, sei mehr. Dann weiß ich, ich hab gewonnen. Hey Süßer, Lust auf ne haarige Nummer? Ach so, danke. Aber nein, danke. Ich schwör dir, der Arsch hat dich ausgesetzt, Kleiner. Nein, auf keinen Fall. Du bist offiziell ein Streuner. Aber dann würde Doug mich nicht lieben. Armer kleiner Scheiße. Ich sollte besser mit ihm reden, so als Therapiehund. Rich, das Leben hier auf der Straße kann so verdammt Geld sein. Vom Bier wird mir ganz schwummerig. Warte, wie das knallt, wenn du die Maustart knallst. Ich hab total Spaß. Was will denn die Promenadenmischung? Willst du Stress, Ritsa? Gehen wir. Du mit deiner bescheuerten, blondierten Igelfrisur. Wie war das? Geht's noch? Ich will es hier nicht eskalieren lassen. Du bist ein Straßenhund. Du kannst machen, was du willst. Ich geh wieder zu Doug zurück. Was? Wie, bist du bescheuert? Und dann beiß ich ihm seinen Schwanz ab. Oh, wie sagte er gerade beißen? Ja, ich bin zwar noch leicht besaffen, aber... Ich sagte, ich werde ihm seinen verdammten Schwanz abbeißen. Ja, wir machen alles platt. Das geht. Was wird was heute? Du hast aber schon mal gerammelt, oder? Rammeln stand nie so im Vordergrund. Geht doch, Reggie. Mach ich nicht gut? Besorgst deinem Sohn, Daddy. Hey, Zwerge, ich bin dein Vater. Schön, dich zu treffen. Reggie. Auch wenn die Umstände etwas merkwürdig sind. Reggie. Wir wissen nicht, wo wir sind. Und meine kleinen Pötchen tun echt scheiße weh. Also, wie viel schlimmer kann es noch werden? So eine Scheiße! Oh, shit. Jungs, jetzt wird dein Schwanz abgerissen. Was ist denn das? Sieht es aus. Oh, shit. Ich bin raus. Du siehst so anders aus. Shit, du siehst auch anders aus. Echt, liegt wohl an meinen Menschenhänden.